höchste Lohn, den man bekommt während der Lehre. Alter, ich habe das Gefühl, ich bin die reichste Person auf dieser Welt. Wie habe ich auf dem Konto gehabt? 650 Franken, meine Damen und Herren. Yeah! Ich sage euch ehrlich, das Gefühl werde ich, glaube, nie vergessen. Hey Jungs, gehen wir heute McDonald's. Alles geht auf mich. Nehmt alles, was ihr wollt. 20er Chicken McNuggets, Menü und noch McChicken Menü, mir egal. Am ersten Tag Berufsschule, nachdem dass du Lohn bekommst. Puh! Alle zusammen auf der Rolex-Website. Hey Jungs, welche Rolex kaufen wir uns eigentlich so, ganz ehrlich? Alle schon darüber reden. Hey Jungs, wie viel haben wir aufs Konto bekommen? Hey, habt ihr gesehen, habt ihr gesehen? Was, du verdienst 900 Franken, ich verdiene nur 650. Schreibt gerne mal in den Kommentaren, wie viel ihr verdient habt in eurer Lehre. Ich bin ehrlich, ich bin mega zufrieden mit meinen 650 Franken, aber als ich herausgefunden habe, was meine Frau verdient hat: 350 Franken im ersten Lehrjahr. What the fuck? Erst gerade gestern erfahre ich von jemandem im Stream, dass sein Bruder 1200 Stutz verdient im ersten Lehrjahr. Was verdient er im dritten Lehrjahr? 1700 Stutz oder was? Ich sag ehrlich, ich mag's ihm gönnen, Bro. 1200 im ersten Lehrjahr hätte ich, weißt, wie gern gehabt. Aber zurück zum Thema. Schon 4 Tage später, nachdem dass ich Lohn auf dem Konto bekommen habe, habe ich mir ein Wasser kaufen im Migros, ist gestanden, Saldo zu klein, zum allerersten Mal in meinem Leben. Wir reden nicht drüber, der ganze Rest vom Monat, das ist mir zu peinlich gewesen. Ich habe einfach nichts gegessen am Mittag. Jetzt auf Ernst, wenn ich euch einen Tipp geben kann, schaut einfach, dass ihr immer ein bisschen Geld auf die Seite legt und das auch nicht ausgebt. Sicher auch schlecht für Autoprüfung und wenn ihr dann nach der Lehre irgendwann mal in die Ferien wollt. Gebt nicht alles auf einmal aus. Spart euch das Geld ein bisschen. Und nochmal merci mal für die ganzen Follows. Merci vielmals.